Morgens 4:30 in Österreich. Anfang Juni 2020 machten wir uns spontan auf den Weg zur Großglockner Hochalpenstraße. Die Idee kam uns bei schlechtem Wetter einen Tag vorher. Mit dem Zug fuhren wir also von Villach über Spital an der Drau bis nach Lienz, wo unsere Radtour starten sollte. Es galt auf ungefähr 150 Kilometer über 4000 Höhenmeter zu bewältigen und dabei die Zeit im Blick zu behalten, denn der letzte Zug fuhr gegen 20 Uhr zurück. Servus Leute, da ist Sandra, sind gerade mit dem Zug in Lienz angekommen. Sind heute Morgen um 5:30 Uhr losgefahren, das heißt um 4:30 Uhr aufgestanden. Es ist glaube ich kurz vor 8 und fahren jetzt auf die Großglockner Hochalpenstraße hoch und schauen mal, wie das so wird. Da unten ist Lienz, dort hinten dann, wir sind jetzt gerade rausgefahren, da geht das Drautal runter und wir fahren jetzt erstmal ins Mölltal. Jo, ich melde mich später. Ciao! Nachdem wir uns die ersten Höhenmeter aus dem Drautal auf den Iselsbergpass, die man gezwungenermaßen mitnehmen muss, wenn man von Lienz ins Mölltal fahren möchte, hinaufgekämpft hatten, rollten wir nach einer kurzen Abfahrt durch das Tal in Richtung Heiligenblut. Wir fuhren bei noch nicht allzu viel Sonnenschein auf dem Radweg abseits der Straße, immer am Fluss entlang. Es dauerte jedoch nicht lang und wir bogen ab auf eine kleine, wenig befahrene und vor allem sehr steile Straße oberhalb des Mölltals. Sandra ist gerade da oben um die Ecke. Ich musste jetzt mal kurz meine Beinlinge ausziehen, weil das einfach doch ganz schön warm ist. Das ist so eine Mischung aus warm und kalt die ganze Zeit, wenn die Sonne weg ist. Und man ist ja doch schon auf einer Höhe hier oben. Ein bisschen frisch, aber mit Sonne ist dann wieder warm. Schauen wir mal, wie das dann oben auf 2500 wird. Geht jetzt eigentlich nur noch hoch. Passt. Der Beinlinge nun endlich entledigt und freudig gestimmt über die anstehende Bergfahrt, folgten schon bald die ersten schönen Ausblicke von oben in das Mölltal und in Richtung des Großglockners. So, hier wird es jetzt links weg zur Kaiser-Franz-Joseph-Höhe gehen. Aber wir fahren natürlich erstmal ganz hoch zur Edelweißspitze, beziehungsweise das Hochtor, da wo der Tunnel ist. Richtig? Wir sind jetzt auf 1859 Meter und haben jetzt quasi 650 Höhenmeter vor uns. Da geht's jetzt los. Nach dem Abzweig zur Kaiser-Franz-Joseph-Höhe warteten schon bald die ersten Spitzkehren auf uns. Zugegeben, je mehr Serpentinen mit einem so schönen Panorama, desto weniger haben wir die Anstrengung in den Beinen gemerkt. Naja, zumindest ging es mir so. So, wir dürften jetzt irgendwas auf 2200 Meter vielleicht sein. Weiß nicht, Sandra hat den Wahoo. Auf jeden Fall werden die Schneewände jetzt ein bisschen höher, beziehungsweise haben wir überhaupt mal Schnee. Da vorne ist auch ein Skigebiet. Aber fühlt sich noch gut an. Leider nicht so richtig Sonne. Ist trotzdem nicht zu kalt. Bisher passt es. Ja, da hinten ist Sandra. Hier ist eine Schneewand. Nur damit ihr mal einen Vergleich habt. Die ist so hoch wie ich, beziehungsweise höher. Nice. Hier wird im Winter oder wahrscheinlich auch im Frühling normalerweise Ski gefahren. Sind jetzt auf 2210 ungefähr, Skigebiet in Heiligenblut. Wir haben jetzt noch 300 Höhenmeter, dann sind wir am Hochtor. Dann geht es durch den Tunnel, dann ein Stück runter und dann nochmal ein kurzes Stück hoch. Und dann haben wir eine lange Abfahrt vor uns.
Nach dieser Skistation waren sie dann das erste Mal da. Schneewände, Meter hoch, was für ein Anblick. Nicht allzu viel später standen wir dann oben am Hochtor, unserem ersten und zugleich höchsten Ziel. Zumindest fürs Erste. Das obligatorische Passfoto dürfte natürlich nicht fehlen. Euphorisch wie wir waren, setzten wir uns auf die Räder und rollten an weiteren Schneewänden vorbei in Richtung Fuscherthöl. Jacke anziehen? Quatsch, dachten wir uns. So, wir haben jetzt gerade die erste Abfahrt vom Hochtor hinter uns. Ich würde sagen, es war eine halbe Nahtoderfahrung, weil es einfach arschkalt war. Und wir uns schlauerweise dachten, dadurch, dass es hier nochmal hochgeht, ziehen wir nichts an. Also nichts extra drüber. War kritisch. 6 Grad oben durch die Sonne vor dem Tunnel. War es echt warm. Aber jetzt gerade war... Aber jetzt geht schon wieder. Ja. Könnte ich direkt die Armlänge wieder ausziehen. Naja, man lernt halt nie aus. Kurz darauf erreichten wir das Fuscherthöl. Bei diesem Anblick über die Berge und Spitzkern unter uns vergaßen wir diesmal aber nicht, uns etwas für die bevorstehende lange Abfahrt überzuziehen. Rasant und so lange tief geduckt, bis die Beine mehr wehtaten als beim Bergauffahren, fuhren wir die Großglocknerstraße hinab bis zur Mautstation Fährlein. So richtig Zeit, die Aussicht zu genießen, hatte zumindest ich nicht, denn wie nur allzu oft verfiel ich dem Geschwindigkeitsrauschen. Allerdings wusste ich ja, dass wir genau diese Strecke auch wieder zurückfahren würden und so konnte ich mir den Wind um die Ohren peitschen lassen. Apropos zurückfahren. Ja, ihr habt richtig gehört, es ging die gleiche Strecke wieder zurück. Warum wir dann erst ins Tal runtergefahren sind? Naja, sagen wir mal so, die gleiche Strecke, aber in die andere Richtung fahren, eröffnet einem ganz oft völlig neue Blickwinkel. Und wie war die Abfahrt? Sehr gut. Ja. Ich hätte bestimmt schneller fahren können. Aber nächstes Mal noch. Okay. Vielleicht. Allerdings gönnten wir uns vor der Rückfahrt eine wohlverdiente Pause bei Kaffee, Kuchen und Colaweizen. Alkoholfrei wohlgemerkt, auch wenn es auf diesem Bild nicht so ausschaut. Wir sind jetzt wieder auf dem Rückweg. Wir haben jetzt gerade hier unten, wo die Mautstation ist, was gegessen. Ein Stück Kuchen, was getrunken, Kaffee und so ein Cola-Weizen. Hier auf der Seite ist ultra warm. Schauen wir mal, wie es dann oben ausschaut, weil da ziemlich Wolken sind. Da oben. Frisch gestärkt und mit gefüllten Bäuchen fuhren wir Kehre um Kehre wieder Richtung Fuscherthöl hinauf. Es war wärmer und sonniger als bei unserem Aufstieg auf der anderen Seite und so konnten wir die unglaubliche Aussicht die ganze Zeit viel besser genießen. Es ist schon faszinierend, wie aus blühenden Almwiesen innerhalb von nur ein paar Kilometern später dicke Schneefelder werden. Das ist allerdings nicht weiter verwunderlich, immerhin liegen ja auch über 1200 Höhenmeter zwischen der Mautstation und unserem Ziel auf dem Fuscherthöl. Gleich haben wir es geschafft. Da oben links ist der höchste Punkt erstmal. Und dann geht es ein kurzes Stück runter. Und dann fahren wir hoch zum Hochtor, zum Tunnel wieder. Und dann geht es ganz weit runter. Ging jetzt gut, der Anstieg. Krasses Panorama, stellenweise ziemlich warm. Hier oben wird es wieder ein bisschen frisch. Aber wir sind auch auf 2,4. Lienz, 59 Kilometer. Das ist unser Ziel heute. Und damit ihr mal seht, wo wir gerade herkommen, da unten sind die letzten paar Serpentinen. Da ist das Ziel. 2400 irgendwas. Und Sandra hat es auch geschafft.
Wir sind jetzt gleich am Hochtor an unserem zweiten Punkt oben. Dann geht es durch den Tunnel und dann haben wir nur noch Abfahrt vor uns. So fit ist Sandra noch. Ja, das haben wir hinter uns gelassen. Wir haben jetzt oben, glaube ich, noch so 50 Kilometer vor uns und das größtenteils bergab. Ein Gegenanstieg mit, ich glaube, 300 Höhenmeter oder sowas. Aber dann ist vorbei. Zug sollten wir eigentlich easy schaffen. Wir melden uns bestimmt gleich nochmal. Tschüssikowski. Guckt euch diese Schneewände an. Da vorne geht es in die Serpentin rein und dann sind die Schneewände richtig hoch. Dann machen wir bestimmt gleich ein paar Fotos, das zeige ich euch gleich. Aber so ein geiles Wetter. Sonne, Sandra, super. Schon ein schöner Tag, auf jeden Fall. An den hohen Schneewänden zwischen dem Fuschertörl und dem Hochtor haben wir noch etwas Zeit damit verbracht, Fotos zu machen und anschließend durch den Tunnel auf die andere Seite des Hochtors zu fahren. Hallo, hallo, hallo. Echo, Echo, Echo. Hallo, hallo, Echo, Echo. Ja, wir hatten unseren Spaß bei der Tunneldurchfahrt. Nachdem wir den Ausblick vom Hochtor noch einmal genossen hatten, machten wir uns für die lange Abfahrt bis nach Heiligenblut hinunter bereit. Bei so viel Schnee und der einstrahlenden Sonne mussten wir gerade in den Kehren aufpassen, weil teilweise viel Wasser über die Straße lief und die Gefahr wegzurutschen erhöht war. Also fuhren wir eher entspannt und schauten viel umher. Aber ich lasse am besten die Bilder für sich sprechen. Wir hatten auf jeden Fall viel Spaß und konnten den Fahrtwind genießen. Diesmal führte uns der Weg direkt nach Heiligenblut, da es auf der größeren Straße besser bergab rollte. Der Blick auf Heiligenblut mit der Kirche und den schneebedeckten Bergen im Hintergrund war wirklich fantastisch. Es wird sich wieder umgezogen. Das ist ein Hin und Her heute mit diesem Aus- und Anziehen. In der Abfahrt zu kalt, hier unten wieder zu warm. Zwischendurch ist es so halb warm, da zieht man nur teilweise irgendwas aus oder an. Auf dem schön gelegenen Radweg durch das Mölltal fuhren wir vorbei am alten Mautturm in Winklern und nahmen anschließend die letzten Höhenmeter auf dem Iselsberg in Angriff. Ja Leute, das war unser letzter Anstieg, 1204 glaube ich, habe ich vergessen. Beine sind schon K.O., aber das ging noch ganz gut. Und das Wetter hat jetzt noch sehr viel besser durchgehalten, als wir dachten. Ja, wir rollen jetzt nur noch runter nach Lienz. Hoffentlich findet man noch einen Supermarkt, der offen hat, damit wir für die 1,5 Stunden Zugfahrt noch irgendwas essen und trinken können. Und da kommen jetzt nicht mehr Höhenmeter dazu, nur noch bergab. Wir
filme gleich noch ein bisschen die Lienzer Dolomiten, die da vor uns sind, zeige ich euch gleich. Aber das war's erstmal. Bis zum nächsten Video. Ciao, sagt der Nick und sagt die Sandra. Einen geöffneten Supermarkt hatten wir gefunden und so konnten wir uns auf der Zugfahrt die Bäuche vollschlagen. Eins steht auf jeden Fall fest: Wir kommen definitiv wieder.